Ja, was geht, Freunde? Ich zeige euch heute, wie ihr Gauss-Settings machen könnt. Und zwar stickt euch die ab, kopiert die, ich mache langsam und stoppt das Video nach und stickt euch das alles ab. Bildformat 5:4, damit das so stretch aussieht, hat sehr viele Vorteile. Hier habe ich auch ein paar Sachen geändert. Hier habt ihr, wenn ihr das genauso kopiert, habt ihr bessere Grafiken. Bei der Anzeige sieht es so aus bei mir. Könnt ihr kopieren. Kamera so. Ist auch sehr, sehr gut. ähm, Tastatur und Maus, wenn ihr diese Sachen kopiert und damit auch spielen könnt, habt ihr krasses Aim, kann ich euch jetzt schon sagen. Ähm, Gamepad sieht so aus bei mir. Ich hoffe, das triggert nicht, dass ich krank bin. Meine Stimme. Das ist Dogshit. Genau, das war's. Dann würde ich euch noch meine Reshade-Einstellung zeigen. Bevor ich euch die zeige, wollte ich doch so sagen, abonniert diesen Kanal, lasst ein Like da, falls ihr was nicht versteht. Einfach in die Kommentare zeigen. Zeigen, sage ich schon. Einfach schreiben. Entweder User helfen euch oder ich helfe euch. Zur Not können wir auch callen über Discord, ist gar kein Problem. Die vierte Sache wäre, falls ihr wissen wollt, wie man so einen schwarzen Himmel hier machen kann. Ist gerade nicht schwarz, habe ich rausgenommen. Aber falls ihr das haben wollt, geht auf meinen Kanal, guckt unten auf, also klickt das allerletzte Video. Da habe ich ein Tutorial. Ups, wird kurz schwarz für euch. Genau. Dann würde ich sagen, ich zeige euch mal meine Reshade-Einstellungen. Die sehen eigentlich so aus. Nicht so einen krassen Unterschied, aber jetzt für mich auf jeden Fall was. Meine, mein Fahnenkreuz kann ich euch auch zeigen. Und wir kommen mal zum schwarzen Himmel. Falls ihr das auch reinmacht, habt ihr dann auch mehr FPS, wollte ich nur sagen. Ja, das war's eigentlich von den besten Gambo-Settings meiner Meinung nach. Falls ihr noch irgendwelche Fragen habt, wie gesagt, in die Kommentare damit. Dann würde ich sagen, ja, schön